Erstmal, Dankeschön, Dr. Boga. Es ist wichtig, dass die Leute, alle Menschen wissen, es gibt unveräußerliche Rechte. Kurz vorstellen, ja. Ich bin Salah, ich komme aus Palästina, selbst Flüchtling. Okay. Auch. Yeah, I'm Salah, I'm from Palestine, I'm also a refugee. Thank you, Doktor. Sie haben über Menschenrechte gesprochen und es ist wichtig, dass alle Menschen wissen, es gibt Rechte, die unveräußerlich sind, die ganz natürlich mit dem Mensch eigentlich parallel gehen. Okay. Übersetzung? Okay, je suis de Palestine. Et je suis très content pour cette contribution que vous avez faite. Le début jusqu'à aussi, je suis content. Aber Menschenrechte zu lesen, zu wissen, dass die gibt, ist eine Sache, aber durchzuführen ist eine andere Sache. Il y a des sachen, c'est que la position pour connaître et puis pour les donner et montrer, c'est une autre chose. Okay. Voilà. Es genügt nicht, dass ich weiß, dass ich Rechte habe. Ich muss auch sehen, dass ich diese Rechte bekomme oder genauer gesagt, erkämpfe. C'est pas seulement que j'ai le droit, mais pour la fait que pour savoir que aussi ces droits, je n'ai pas besoin pour lutter pour ça, que je peux avoir ces droits sans pour lutter pour ces droits. Okay. Vielleicht durch die Geschichte der Entstehung der Menschenrechte weiß man, die europäischen Staaten haben das gemacht, das war gut, aber im Grunde genommen, wenn die Sitzung sehen, wenn wir das sehen, wie die geführt sind, dann kommen wir zum Schluss, dass diese Menschenrechte in kapitalistischen Staaten eigentlich nur gültig für Europäer, für die Weißen. C'est que pour dire seulement que si vous avez donné cette contribution pour citer les droits de l'homme, mais pour conclure, c'est pour dire seulement que ces droits, c'est pour seulement les pays européens, pas que pour les Blancs, mais des pays européens qui bénéficient de ces droits de l'homme. Okay. Diese Menschenrechte werden jetzt missbraucht von den kapitalistischen Staaten, von NATO und alle anderen Staaten, europäische kapitalistische Staaten, um die Menschenrechte eigentlich kaputt zu machen. Sehen mal die Kriege in Irak, in Libyen und so weiter. Sie haben dadurch die Menschenrechte, die Rechte der Menschen dort eigentlich mit der Füße getreten, im Namen der Menschenrechte. C'est-à-dire, les gens ils ont beaucoup abusé le droit de l'homme et puis les colonies européens sur l'OTAN pour faire la guerre et puis pour continuer aussi encore. C'est-à-dire, c'est parti jusqu'au niveau où on peut dire qu'il n'y a aucune chance pour des autres pays qui sont bas pour bénéficier de ces droits. Wenn wir über die Menschenrechte reden, das bedeutet, dass wir das Gewissheit, das Bewusstsein kriegen, wer macht die Menschenrechte kaputt? Warum sind wir eigentlich da? Quand on parle des droits de l'homme, c'est pour être conscience. Conscience dans le mot qui est pour savoir qui l'abuse, qui le prolonge pour nous, qui sont les responsables, qui fait tout cette trouble. Die ganzen Faktoren, was Sie erwähnt haben, als Grund für die Flucht, sind eigentlich eine Verletzung der Menschenrechte, der Flüchtling und nicht der Flüchtling. Man muss sich fragen, warum. Ja, c'est que tout ce que vous avez cité pour le droit de l'homme, c'est que c'est pour savoir qui sont les acteurs qui sont responsables, qui arrivent qu'on ne peut pas bénéficier de ce droit dans le monde. Und wenn wir als Flüchtling das im Kopf haben, warum? Wer es dafür verantwortlich ist, das ändert sich, muss eigentlich unser Bewusstsein sich ändern, unser Standpunkt sich ändern, so dass wir uns nicht als Bittsteller, als Bettler, als Almosenempfänger hier verstehen, sondern als Menschen, die das Recht haben, in diesem Planet Erde gleichberechtigt mit Menschenrechten zu leben. C'est que si nous les réfugiés, connaissons tout ce qui vous avez cité, on peut avoir comme une motivation pour savoir que c'est notre droit pour être là. Si on parle de voir comme les mendiants, comme vous avez dit, on peut nous voir que oui, nous sommes comme les victimes dans ce système et puis on doit rester pour avoir les droits qu'il faut donner.
Und der große Teil der Solidarität mit Lampedusa beruht darauf, dass die Flüchtlinge sind. Es gibt viele Tausende, Millionen von den Flüchtlingen. Das ist wohl ein markantes Beispiel, wo die kapitalistischen Staaten, die NATO genauer gesagt, diese Ursache sind. Und das ist markant, das ist bekannt, der Krieg in Libyen und in anderen Staaten. Quand on parle du problème de Lampedusa, c'est comme on dit seulement, c'est pas seulement là-bas, c'est pour savoir des pays qui sont d'origine, qui créent cette lutte-là, pour savoir là, comme ça, on peut généraliser ces situations. Und ich verstehe das, der Kampf von Lampedusa ist ein Kampf aller Flüchtlinge eigentlich. Egal woher sie kommen, egal in welcher Weise sie hier sind, alle Flüchtlinge für das Recht da zu sein, wo sie sein wollen. Ok, ça que pour Lampedusa, c'est comme une lutte pour tout le monde. Sauf que est-ce que les réfugiés doivent être là où ils doivent être. Voilà, merci. Merci beaucoup. Kapitalismus sagt, we have a global village. Die Welt ist eine global village. Und die global village, das heißt eine offene Grenze, überall. Kapitalismus will offene Grenze für sein Gewinn, für sein Kapital. Wir sagen, wenn offene Grenze ist, dann soll auch erstmal primär für die Menschen sein. Le capitaliste, il dit on est un monde global, quoi. C'est-à-dire un village global. Voilà. Mais ça, c'est pour capital, le mot économique, quoi. Mais ça doit être appliqué pour tout le monde aussi, encore. Absolument. Sans les frontières. Und wenn ich in diesem Rahmen da mich solidarisiere, das heißt im Grunde genommen, ich bin gegen Kapitalismus, das Krieg und Ausbeutung, das Umwelt zerstört und so weiter. Das ist die Grundlage für irgendwelche Solidarität mit den Flüchtlingen, mit Unterdrückten, Ausgebeuteten und den Opfern des Krieges der kapitalistischen Welt. Dankeschön. Merci. C'est une manière pour montrer bien ma solidarité pour les réfugiés et puis pour voir. Merci beaucoup. Okay, I think it was a contribution. C'était une contribution. C'est pas comme une réponse. Donc, on vient encore la liste là. Who do you have on the list, please? Who do you have on the list? Hélène. Okay, Hélène is on the list. Yeah. Before that, I would like to please appeal to everybody, make it as short as possible. Versuche bitte kurz zu fassen. Okay, gut. Ja, mein Name ist Elem. Ich bin von AGIF, der Föderation der Arbeitsmigranten hier in Deutschland und von der Karawane Flüchtlingsfrauenbewegung. Herzlichen Dank für den Vortrag, dass uns nochmal klar gemacht worden sind, dass von dieser Gesellschaft, von den Imperialisten, den Kapitalisten, die Menschenrechte irgendwo definiert worden sind. Bonjour, je suis du groupe ELEM, un groupe de migrants de travail. Et je vous remercie d'avoir fait clair que on est ici réfugiés à cause des guerres et des actions des pays impérialistes de l'Ouest. Ein Satz hat mir heute wieder sehr viel Kraft gegeben und ich glaube, diesen Satz müssen wir sehr ernst nehmen. Der Satz war, wir, die Flüchtlinge, schreiben die Geschichte. Jetzt. Une phrase m'a donné aujourd'hui beaucoup de force et je pense que c'est une phrase très importante et c'est la phrase « Nous, réfugiés, on va écrire l'histoire maintenant ». Dieser Satz sprengt das Bild von uns als Opfer in dieser Weltgeschichte und macht uns wieder zu Handelnden, was die Kapitalisten uns tagtäglich eigentlich wegnehmen wollen. Sie wollen nicht handelnde Personen, sondern sie wollen Opfer. Cette phrase détruit l'image qui est produite chaque jour comme des réfugiés, comme victimes d'un monde, comme victimes d'un système capitaliste. Mais comme ça, on devient des personnes puissantes, on écrit notre histoire soi-même. Mein Bruder Salah hat genau erklärt, den Paragraphen, den du vor allem sehr betont hast, den Paragraphen der Menschenrechtscharta 13, Bewegungsfreiheit. Für wen gilt das?
Das gilt für die Imperialisten, den Kapitalisten und den Kolonialisten, damit sie ihren Profit durch die Weltgeschichte schicken können. Die Grenzen sind für uns bestimmt. Ich denke, diesen Paragraphen sollten wir neu definieren. Mon frère Salam a, comme toi tu l'as aussi dit, parlé sur le paragraphe numéro 13, la liberté du mouvement. Et en vérité, c'est la liberté du mouvement pour les capitalistes, pour les impérialistes et pour les colonialismes à produire leur richesse et leur valeur. Okay. En vérité, ce paragraphe dit en même temps que pour nous-mêmes, il n'y a pas de liberté de mouvement. Alors on devrait réécrire ce paragraphe. Très bien. Es ist sehr wichtig, Lampedusa Hamburg, wenn das heißt, die Welt schaut auf dich, dass man aber auch dazu den Satz sagen muss, Lampedusa Hamburg, ihr seid ein Symbol des Widerstands, des zivilen Ungehorsams in dieser Geschichte. Die Welt befindet sich im Widerstand gegen Kolonialismus und Imperialismus und Ausbeutung. Si on dit que le groupe Lampedusa en Hambourg, le monde regarde sur Hambourg, il faut toujours en même temps dire le groupe Lampedusa à Hambourg est un symbole pour le monde. C'est un symbole que le monde est en mouvement, que le monde est en train de faire une lutte contre les actions capitalistes et impérialistes et que le groupe Lampedusa à Hambourg est un symbole qu'on peut se lever et qu'on peut faire des actions. Bravo. Wir, die die Geschichte neu schreiben, wissen, wer die Mörder, wer die Verbrecher sind. Wir haben die Maske von ihnen schon abgerissen. Egal, was sie mit uns machen, wir wissen das und wir haben den Finger gegen sie erhoben und sagen, egal, ob ihr eure Marionetten in unseren Ländern zurückgelassen habt, wir wissen, das Übel sind der imperialistische Krieg, die Ausbeutung und der Kapitalismus. Nous qui avons levé le doigt, qui ont commencé cette lutte et qui écrivent l'histoire, nous savons et nous avons arraché le masque des impérialistes, nous savons ce qu'ils ont fait, ce qu'ils font, même s'ils laissent les marionnettes de dictateurs et tout ça dans notre pays, on sait qui est le producteur de cette situation. Und für uns heißt es, wenn wir das wissen, den Kampf auf der Straße nochmal zu stärken, weltweit die Solidaritäten aufzurufen und zu sagen, wir lassen uns nicht mehr töten, wir lassen uns nicht mehr entrechten und wir lassen uns nicht mehr in Kriegen erniedrigen, foltern, vergewaltigen. Wir klären euch den Krieg an als Unterdrückte. Et dans cette situation, ich habe den Anfang nicht ganz mitbekommen. Wenn wir das verstanden haben, dass Sie das Ganze so, wie Sie geplant haben, durchführen und wenn wir das verstanden haben, erklären wir solidarisch weltweit gegen dieses System unseren Krieg, weil diese im Rahmen ihrer demokratischen Paragraphen den Krieg sowieso gegen uns erklärt haben. Si nous avons compris ce qu'ils font, si nous avons compris comment le système fonctionne, on doit déclarer la guerre contre leur système et contre leur action. Okay. Nur ich glaube, dass Lampedusa Hamburg, und das war für mich, als ich die Brüder hier in Hamburg gelebt habe, sie sind die Gruppe gewesen, dass den Zusammenhang zwischen Krieg und Ausbeutung und der Flucht unserer Menschen sehr gut auf die Straße getragen haben. Und die Kraft haben sie. Wir sind solidarisch, wir sind dabei und ich begrüße den Kampf der Brüder. Danke. Et quand j'ai vu mes frères de Lampedusa à Hambourg, je sais qu'ils sont les gens qui ont amené les questions de fuite, de guerre et d'impérialistes ensemble et qu'ils ont montré que tout ça
c'est un thème et ils ont notre solidarité et c'est très important de les soutenir aussi sur la rue. Bravo. Merci. Okay, wir haben noch zwei, dann Sharon? kommt zu die Frage. Ja, ich bin noch dabei, der ist jetzt. Seulement Gérard. Alors, Monsieur Boga, merci beaucoup pour votre mot. Hein. Merci. Merci beaucoup. Zwei Fragen. Einmal, stimmt diese Zahl von 12.000 Toten oder sind das mehr? Was schätzen die Insider, die irgendwo verschwunden sind? Die Schweigeminute war mir persönlich sehr wichtig und hat mir sehr gut getan. Und zum Zweiten, ist Tunesien... Eine Frage nach der anderen, bitte. Ja. Alors, il veut poser deux questions. La première question, est-ce que vous pensez que la somme de 12 000 personnes mortes dans la mer Méditerranée, c'est une bonne somme ou est-ce qu'il y a beaucoup plus de personnes qui sont parties dans la mer? Oui, l'estimation. Et en même temps, 12 000. Et en même temps, il dit que la minute de silence lui a bien fait. Merci et beaucoup. C'est une bonne idée. Merci beaucoup. Merci. Zweite. Deuxième question. Wie wird intern Tunesien diskutiert? Ist das ein echtes Vorbild oder also wie bewertet ihr die aktuelle Situation in Tunesien? Das war's. La deuxième question, c'est comment la situation en Tunisie, après le changement du gouvernement et tout ça, est considérée par toi, comment ça s'est passé? Okay, on va aller à la dernière question. We're going to the last contribution. Au niveau des morts dans la mer Méditerranée. Okay. Then Phil. Yeah, Ja, okay. yeah. Ja, Blick auf die Uhr. Ich versuche mich ein bisschen kurz zu fassen. Ich bin Phil von der Spartakis Arbeiterpartei. Ja, also es ist ja schon im Vortrag so ein bisschen deutlich geworden, im Grunde wie die Imperialisten, EU, UN und Konsorten mit ihrer Teil- und Herrscherpolitik für ihre Profitinteressen den ganzen Kontinent eigentlich in Chaos und Krieg stürzen. Und eben auch ihr geheiligtes Menschenrecht nutzen, um Kriege vom Zaun zu brechen. Okay. Alors, je m'appelle Phil du groupe Spartakiste. C'est devenu clair par la présentation comment les impérialistes et capitalistes de l'Ouest forçant des guerres et produisent des guerres en Afrique et forçant les gens à s'enfuir. Merci. Ja, und wir denken eben, dass es deshalb für eine Perspektive wichtig ist, also erstmal hierzulande, die prinzipielle Opposition gegen den eigenen Imperialismus, also das heißt gegen jeden imperialistischen Krieg. Alors, on pense par groupe que pour une lutte, premièrement, c'est important de lutter contre l'État impérialiste dans son pays à soi-même. Okay. Alors, Ja, und in Afrika, da haben wir die Perspektive der permanenten Revolution. Das heißt, die unterdrückten Arbeiter und Bauern müssen ihre Herrscher stürzen für eine sozialistische Föderation der Subsahara. Alors, pour l'Afrique, on a la perspective d'une révolution permanente et les travailleurs et les paysans doivent lutter pour un Socialisme en Subsahara. Und als ganz entscheidend sehen wir da gerade auch Südafrika als quasi das modernste Land, wegen dem materiellen Mangel, der eben in Afrika herrscht. Très important, on pense c'est le pays du Sud-Africa à cause du manque à matériel. Materieller Mangel. Okay. Du manque de matériel. Was eben heißt, gerade auch der Kampf da gegen die Apartheidsregierung. Et dans ce pays spécial, la lutte contre le
gouvernement de l'apartheid. Okay. Und so eine internationale Föderation hätte dann eben auch die Perspektive, auch hier nach Europa dann die Revolution zu tragen, beispielsweise durch die Arbeiter von Mali, die ja auch verknüpft sind mit Frankreich und eine Revolution auch zum Beispiel nach Frankreich tragen könnten, weil letzten Endes muss es auch hier in den imperialistischen Zentren. Et on pense que c'est possible qu'une fédération internationale en Afrique a aussi la possibilité, par exemple par les travailleurs du Mali, de amener des luttes et une révolution en Europe, und spécialement en France. Und dann vielleicht noch zum Abschluss, weil es ja so beim Menschenrecht jetzt auch darum ging, dass die Menschen ja gleich geschaffen sind. Also wir haben die Forderung statt Bleiberechts Bürger zweiter Klasse volle Staatsbürgerrechte für alle Menschen, die es hierher geschafft haben. Une autre chose, c'est que nous, comme groupe, on a pas seulement l'idée que tout le monde doit avoir des papiers du Bleiberecht en Allemagne, mais un complet statut de citoyen d'un pays. Jo, danke. Merci beaucoup. Okay, I think this is final question. Das ist unser letzte, aber dann kommt die Antwort. Es kommt drauf, wie lange ist die Antworten gegeben. Ja. Alors, oui, merci. Mais c'est moi qui vous remercie. Ich danke euch. Ce que j'ai noté, ce ne sont pas vraiment des questions. Das, was ich mir aufgeschrieben habe, das sind nicht wirklich Ce Fragen, sont des contributions. das sind Erklärungen. C'est la preuve que vous avez bien suivi la conférence. Das ist der Beweis, dass ihr der Konferenz gut zugehört habt. C'est la preuve que ensemble, nous sommes en train d'écrire l'histoire. Das ist der Beweis, dass wir gemeinsam die Geschichte schreiben. Hélène, c'est vrai. Et c'est pour cela que Hélène, das stimmt. Und deshalb, je veux dire aux personnes de Lampedusa et Nambour, und daher möchte ich den Leuten von Lampedusa in Hamburg, vous ne devez jamais pleurer. ihr dürft niemals weinen. Vous ne devez jamais vous agenouiller Ihr dürft euch niemals hinknien. devant personne. Vor niemandem. Vous avez des droits, Ihr habt Rechte. vos droits doivent être respectés. Eure Rechte müssen respektiert Et werden. Hambourg va les respecter. Und Hamburg wird sie respektieren. Aujourd'hui, Heute, demain, morgen, après-demain, übermorgen, conférence, marche, demonstration, Hambourg va les respecter. Demonstration, Konferenz, Märsche. Hamburg wird es am Ende akzeptieren. Donc, si vous avez bien compris la conférence, vous êtes un symbole. Und wenn ihr die Konferenz gut zugehört habt, ihr seid ein Symbol. Mais vous n'êtes pas seul. Aber ihr seid nicht alleine. Il y a des associations, Es gibt Vereinigungen, il y a des mouvements. es gibt Bewegungen. Dieu merci. Il y a Dank encore Gott. des Européens qui respectent les droits de l'homme. Gibt es noch Europäer, die die Menschenrechte Dieu akzeptieren? merci. Il y a Dank des Gott. Européens Gibt qui es vont auch- au-delà de la couleur de la peau. Dank Gott gibt es Europäer, die über die Hautfarbe hinausgehen. C'est ensemble Es ist gemeinsam. que nous allons écrire l'histoire. Gemeinsam werden wir die Geschichte schreiben. Mais Hambourg, Aber Hamburg, le monde te regarde. die Welt schaut auf dich. Il faut montrer que Hambourg est capable de régler un problème de droits de l'homme, un problème de droits des réfugiés. Es muss klar sein, dass Hamburg die Probleme von Flüchtlingen regeln muss. Und es ist klar, dass Hamburg die Probleme von Menschenrechten von Flüchtlingen klären muss. Comment un problème de droits de l'homme, ça devient un problème politique. Il y en a qui sont d'accord, il y en a qui ne sont pas d'accord. On est là, on fait... Non, on règle un problème, on leur donne les papiers, on régularise leur situation, ils vont s'intégrer, et puis c'est tout. Wie kann es sein, dass es eine Frage ist, wenn es ein Recht gibt, dass Leute dafür sprechen, dagegen sprechen? Das kann nicht sein. Menschenrechte sind gelten. Es ist eigentlich ganz einfach. Man gibt ihnen Papiere, sie können sich integrieren, das war's. Donc, voilà. Merci.
Donc, en résumé, c'est vrai que, alors, Um es Le- nochmal zusammenzufassen, c'est vrai que j'ai développé, le réfugié n'est pas un criminel, mais c'est une victime. ich habe herausgearbeitet, dass ein Flüchtling kein Krimineller ist, sondern ein Opfer. Victime d'un système, Opfer eines Systems, le système impérialiste, des imperialistischen Systems, qui fournit les armes et les guerres en Afrique. Qui fournit les armes et les guerres en Afrique. der Kriege und Konflikte in Afrika auslöst. Mais ce sont aussi des héros, Aber es sind auch Helden, ce sont des symboles es sind Symbole, avec qui mit denen nous écrivons l'histoire. wir die Geschichte schreiben. Et à partir du problème de Lampedusa, Und in Hambourg, vom Problem tous les problèmes des réfugiés dans le monde vont susciter un intérêt très sérieux de la part des grandes puissances. Und aus der Position von Lampedusa ausgesprochen, die Rechte von allen Flüchtlingen sind hier, wenn es um die Frage von Lampedusa in Hamburg geht, zusammengefasst und kommen hier auf den Tisch. À propos des morts Zu den Toten dans la mer, im Meer. mon avis personnel, Meine persönliche Einschätzung c'est que les chiffres sont faux. ist, dass die Zahlen falsch sind. En tant que militant des droits de l'homme, Als Aktivist für Menschenrechte je sais que quand il y a des catastrophes, on cache les vrais chiffres. weiß ich, dass, wenn es Katastrophen gibt, die echten Zahlen verborgen bleiben. En Italie, il y a 3 mois, on dit qu'ils étaient près de 200 personnes qui sont mortes, mais en réalité, quand on dit 200, peut-être c'est 400, peut-être c'est 600, peut-être c'est 1000, puisqu'ils sont dans la mer. On ne les a pas retrouvés. Und wenn in Italien es eine Katastrophe gibt und dort 200 Leute sterben, sind es nach offiziellen Zahlen, sind es in Wirklichkeit 400, 600, 800, 1000. Man weiß es nicht. Sie sind im Meer, es gibt keine Beweise. Donc les chiffres, mon cher ami, les chiffres, à mon avis, sont truqués. Les chiffres, c'est eux qui donnent les chiffres. Also mein pas vrai. Freund, in Wirklichkeit glaube ich, dass die Zahlen falsch sind. Sie sind es, die die Zahlen erstellen. Et puis, bon, le cas de la Tunisie, Und der Fall von Tunesien. la révolution tunisienne, Die tunesische Revolte. ça c'est Sarkozy, ça, c'est la France, la révolution tunisienne. Das war Sarkozy, das war Frankreich. Die Revolution in Tunesien. Quel est le résultat aujourd'hui? Was ist das heutige Ergebnis? La révolution, c'était bien beau, Die Revolution, das war ganz schön. mais après tous ces jeunes qui ont fui, Aber danach die ganzen Jugendlichen, die geflüchtet sind. et la suite, le pays, aujourd'hui, Und est das, en train de se trouver maintenant une constitution, par exemple. und das Ergebnis heute, was jetzt ist, derzeit ist das Land dabei, sich eine Verfassung zu geben. Donc, à partir du cas de Tunisie, Also ausgehend vom Fall von Tunesien, le cas de l'Égypte, ausgehend vom Fall von Ägypten, le cas de la Libye, ausgehend vom Fall von Libyen, le cas de la Côte d'Ivoire, mon pays. vom Fall von der Elfenbeinküste, Il faut que l'Occident comprenne. muss der Westen verstehen. La démocratie ne s'impose pas. Die Demokratie kann nicht La hereingetragen. démocratie, c'est un processus. Die Demokratie ist ein Prozess. La démocratie, c'est un processus. Die Demokratie ist ein Prozess. Et la démocratie a un côté humain, un côté humanitaire. Und die Demokratie hat eine menschliche Seite, eine Seite von Menschlichkeit. Les impérialistes, ils veulent imposer la démocratie en Afrique. Die Imperialisten wollen Demokratie hineinzwingen in Et Afrika. puis, ce sont eux seuls qui décident qui est dictateur, qui n'est pas dictateur. Und dazu kommt, dass sie selbst entscheiden, nur sie, wer Diktator ist und wer nicht. Vous avez vu dans la conférence, Kadhafi est au palais, à l'Élysée. Kadhafi est en Italie. Kadhafi est en Allemagne. Après, Kadhafi est dictateur. Kadhafi est assassin. Ihr habt gesehen, schon im Vortrag, dass Gaddafi im Élysée-Palast war. Gaddafi war in Italien, in Deutschland. Und danach ist er plötzlich ein Diktator, ein Mörder. C'est du business. Das ist Business. Alors, je finis avec mon ami au sujet de la révolution permanente en Afrique. Ich höre auf
oder ich ende mit meinem Freund zum Thema permanente Revolution in Afrika. Je suis d'accord avec vous. Ich bin einverstanden mit dir Et j'aime cette proposition-là. und ich mag diese Vorstellung. J'ai sorti un dernier livre qui va être publié en France dans un mois. Le livre va sortir. Peut-être que si on a le contact, je t'enverrai. Mais c'est en français. Hein. Ich habe ein Buch herausgegeben. Ich werde ein Buch herausgeben in Frankreich auf Französisch in ungefähr einem Monat und wir können in Kontakt bleiben, dann kannst du es auch bekommen. Et pour parler de la révolution en Afrique, Von der Revolution in Afrika zu sprechen. mais j'interpelle les cerveaux, les intellectuels africains. Und da rufe ich die afrikanischen Intellektuellen auf. Parce que si les impérialistes arrivent à créer les guerres en Afrique, mais c'est avec la complicité de certains Africains. Und wenn es die Imperialisten schaffen, Kriege heraufzubeschwören in Afrika, dann liegt das auch an der Komplexität Afrikas. La révolution Die Revolution, a des leaders. Ah. Elle a des leaders. Des leaders, die Revolution hat Anführer. il faut des responsables, les intellectuels africains, les cadres africains, les cerveaux africains qui sont ici en Europe. Es braucht Intellektuelle, es braucht Anführer, es braucht Kader, die das Ganze organisieren. Aber diese Gehirne Afrikas sind in Europa. Je les invite, Ich lade sie ein. je les invite à se réveiller. Ich lade sie ein, aufzuwachen Je les invite à se réveiller et à s'organiser, und sich zu organisieren, à se mobiliser sich zu pour mobilisieren, mener le combat. um den Kampf zu beginnen. Si dans un pays africain, nous Wenn- voulons lutter contre un président dictateur, Wenn wir in einem afrikanischen Land gegen einen diktatorischen Präsidenten kämpfen wollen, on n'a pas besoin de la France. haben wir kein Bedürfnis nach On Hilfe n'a pas von besoin de Frankreich. l'Allemagne. Wir brauchen keine Hilfe Il faut von que le peuple- Deutschland. Il faut que le peuple lui-même soit mobilisé Die Bevölkerung selbst muss mobilisiert werden, pour mener le combat. um den Kampf zu führen. C'est ce qu'on appelle la démocratie, c'est ce qu'on appelle la souveraineté. Das ist, was man Demokratie Donc nennt. c'est un appel que je lance dans mon livre pour dire, cadre africain, intellectuel africain, fils d'Afrique, fille d'Afrique, levez-vous. Personne ne sauvera l'Afrique. Ce sont les Africains qui vont sauver l'Afrique. Merci. Das ist das, was man Demokratie nennt. Das ist das, was man Selbstbestimmung nennt. Und in meinem Buch habe ich geschrieben, Intellektuelle Afrikas, Töchter Afrikas, Söhne Afrikas, steht auf, erhebt euch und führt den Kampf selbst und werdet souverän von euch selbst. Merci. Dankeschön. Wir haben noch den letzten Beitrag von die Lampedusa selber. Die wollen noch. Und nochmal, peut-être les plus derniers pour les Lampedusa eux-mêmes qui vont demander quelque chose. Okay. Dann, ich weiß schon, es gibt viele Ideen. Wir haben noch mal einen Livestream. Wenn man was sagen kann, man zu den Kameramann geht, es ist willkommen. Was auch, da kann man auch das sehen. Es ist gleich das die Lösung, was wir suchen. Kann man direkt dahin und dann sagen, was man beitragen wollen. Jetzt kommen wir zu den Flüchtlingen selber, die Lampedusa, die da betrifft. Jetzt ist Ali. We just coming to the refugee themselves, Ali. And this is like going to be in Arabic, and Salah is going to translate in French, in German, and then French will be also. So it's like, in any way, it's complicating. Come forward, please. بسم الله السلام عليكم. Guten Tag. Ali Ahmed, member of Lampedusa Hamburg. Ich bin Ali Ahmad aus der Gruppe Lampedusa in Hamburg. Bonjour, je m'appelle Ali.
du groupe Lampedusa en Hamburg. لدي بعض التعقيبات على الأخ دكتور بوغا. Ich habe ein paar Kommentare zu der Sache, was Dr. Boga gesagt hat. J'ai quelques commentaires sur ce que vous avez dit. أولا بكل أسف أن أستعمل أو أستخدم اللغة العربية أو اللغة الفرنسية أو اللغة الإنجليزية. أتمنى أن أستخدم لغة أفريقية. Leider benutzen wir also entweder Französisch oder Arabisch oder Englisch. Ich hätte gehofft, dass wir eine afrikanische Sprache benutzen können. Malheureusement, on utilise l'anglais, le français, l'allemand. J'aurais souhaité qu'on utilise une langue africaine. كل هذه اللغات هي لغات استعمارية داخل أفريقيا وليست هي لغات أصلية. Alle diese Sprachen sind also Sprachen der Kolonialisten in Afrika, sind nicht die Ursprungssprache der Afrikaner. Toutes ces langues sont des langues qui sont amenées par les impérialistes et les colonialistes en Afrique. C'est pas les langues originelles d'Afrique. وهذا هو من أهم الأسباب التي أدت إلى تأخر القارة الأفريقية علميا وثقافيا وتكنولوجيا وفي كل المجالات سواء كانت اقتصادية أو علمية أو حربية أو في إحلال السلم في كافة أفريقيا. Das sind die Ursachen, die eigentlich dazu geführt haben, dass Afrika zerstritten ist in alle Bereiche, wissenschaftliche, sprachliche, Konflikte, kulturell und so weiter, in jedem Bereich. C'est les raisons pourquoi l'Afrique s'est dispersée dans tous les domaines, dans la culture, dans les langues, dans les pays. فمثال آخر بالنسبة للدول التي استعمرت استعمار إنجليزي مثلا نيجيريا، السودان، غانا، ليبيريا، سيراليون، أوغندا، زامبيا، جنوب أفريقيا، كل تنزانيا، زيمبابوي، كل هذه الدول الأفريقية الناطقة باللغة الإنجليزية لديها مشاكل سياسية بحتة وانقسامات داخلية. Alle diese Länder, die durch die Engländer kolonisiert worden sind, die hat die Länder gezählt, die sind eine lange Liste und hat Menschen vergessen, die haben spezielle Probleme, spezielle Konflikte, die in diesen Ländern eigentlich brüten. Tous les pays qui sont été colonialisés par les Anglais, alors il a après dit la liste des pays, ont des problèmes spécifiques. أما بالنسبة للدول الناطقة باللغة الفرنسية مثال مالي، النيجر، تشاد، الكاميرون، الغابون، أفريقيا الوسطى، بروندي، هذه الدول ليس لديها استقلال حقيقي إنما لديها معاهدة مع الدولة الفرنسية بوجود القوات الفرنسية داخل أراضيها وهذه بشهادة اليوم. Aber diese Länder, die durch die Franzosen kolonisiert worden sind, was eigentlich normalerweise frankophon genannt werden, die haben keine Selbstständigkeit, keine wirkliche Selbstständigkeit oder Souveränität. Die sind mit Frankreich in einer Weise durch Abkommen verbunden. Mais les pays qui sont liés qui étaient colonialisés par la France, ils sont toujours encore liés avec la France. Ils ont toujours encore des coopérations. Ils ne sont pas vraiment libres. فلذلك نرى نحن اليوم هذا التوجه الاستعمار أو الأقلية الاستعمارية انعكس علينا نحن سلبا على الأفارقة الموجودون هنا اليوم في داخل أوروبا وفي ألمانيا بالأخص وفي هامبورغ خصوصا. Diese Haltung der kapitalistischen, der imperialistischen Staaten gegenüber Afrika hat sich auf uns hier, Afrikaner in Europa, ausgewirkt. La position avec laquelle les capitalistes sont envers les pays de l'Afrique a aussi causé la situation de nous ici en Europe. مثال عندما قمنا نحن في مجموعة لامبدوزا قمنا نحن نريد توجه واحد توجه آخر على حسب الفقرة 23 أو كما يقال لها بالإنجليزية باراجراف 23 ولكن بكل أسف بعض الإخوة من داخل المجموعة قاموا بشق المجموعة لقسم آخر وكسبوا أو نالوا ما يسمى بالدلدل المؤقت.
Als wir hier kamen, waren wir eine Gruppe, die fest zusammensteht und wir waren gewillt, zusammen zu kämpfen für unsere Rechte. Leider haben wir nachher gemerkt, dass ein Teil von uns sich abgespaltet hat und diese normalen Duldung und Antragweg genommen hat, obwohl wir alle dafür waren und die Christen dafür sind, gemäß Paragraphe 23 unsere Rechte da zu verlangen. Quand on est arrivé ici, on était un groupe, on avait décidé à faire cette lutte ensemble. Malheureusement, il y a une partie du groupe qui s'est séparée, qui a décidé à joindre la voie normale de l'État allemand, alors la Duldung avec le procès et tout ça. Avant, on avait décidé à le faire comme groupe ensemble par le paragraphe 23, avec lequel il y a la possibilité à avoir la possibilité de rester ensemble. لا أريد أن أطيل في حديثي، أريد أن أختم. وأخيرا هذه رسالة موجهة خصوصا للأخ دكتور بوغا. قوة أفريقيا ووحدة أفريقيا وتقدم أفريقيا لابد أن تكون هنالك لغة أو لغتين موحدة في أفريقيا. يجب أن نقف هذه اللغات الاستعمارية سواء كانت إنجليزية أو عربية أو فرنسية أو برتغالية أو إسبانية. هذه اللغات لا تخدم المصالح الأفريقية الحقيقية أو الوطنية الأفريقية، إنما تخدم المصالح الاستعمارية، تخدم مصالح المستعمر. Ich möchte zu Ende kommen und ich sage es, also ich möchte den Herrn Boga vermitteln, dass der Fortschritt, die Entwicklung in Afrika davon abhängt, ein oder zwei afrikanische Sprachen zu benutzen, die dazu geeignet sind oder dazu gemacht worden sind, um diese Entwicklung vorwärts zu bringen für Afrika. Dankeschön. Je vais finir avec ce que je veux dire et je vous remercie, Monsieur Boga, d'être ici chez cette conférence. Et je veux dire que ça serait une chose importante pour l'Afrique d'avoir une ou deux langues qui sont capables d'être une langue pour tous les Africains ensemble. كلمة أخيرة، أشكر الجميع على الحضور هنا وكل من ساهم في هذا الكونفرنس. حقيقة أنا مبتهج جدا ومسرور لوجود جميع الوجوه هنا معنا، ولكن رسالة الأخيرة اللغات التي يجب أن تستعمل في أفريقيا أنا أستقرئ ذلك أن تكون 3 لغات: لغة الهوسة في غرب أفريقيا، لغة البمبرة أيضا في غرب أفريقيا، لغة السواحيلي في شرق أفريقيا، والزولو في جنوب أفريقيا. والسلام عليكم ورحمة الله. آل أحمد. Also am Ende bedankt er sich bei allen Anwesenden. Diese mannigfaltige Anwesenheit hat ihn sehr erfreut und er schlägt vor, er wollte zuerst 2 Sprachen, jetzt sind die 4 geworden, Swahili, Barbar und ich weiß nicht, was der andere 2, Dr. Boga hat sie wahrscheinlich im Kopf, die dazu benutzt worden sind. Dann wollte ich nur sagen, dann hätte ich nicht übersetzen müssen dann. Merci. Alors il a remercié tout le monde qui est venu ici, qu'il y a un public si grand et si mixte de gens qui sont venus ici. Très bien. Il propose maintenant plutôt de prendre 4 langues différentes pour l'Afrique. Et il a après dit une liste de langues, mais Il n'y a pas de souci. Parfait. C'est bon? Il y a encore des questions? Donc, je pense qu'il faut qu'on fait là on va arrêter pour faire le pause. D'accord. Donc je vais conclure alors. Il faut conclure ici. Oui. Dis-le. From the Lampedusa group, it was asking if there is nobody else from the group itself have a question to ask. Okay, from the Lampedusa group. Thank you very much for the opportunity given to me to speak. Merci beaucoup pour cette opportunité que vous m'avez donnée pour parler. Vielen Dank für die Möglichkeit hier zu sprechen.
More especially, my thanks go to those organizers of this conference today. Mon remerciement va à des gens qui sont organisés cette conférence aujourd'hui. Mein Dank geht besonders an die Organisatoren der heutigen Konferenz. And also Dr. Boga, who took his time to go deeply into African problems. Sometimes I ask myself questions which I could not give also myself answer to it. Et très important à vous aussi, Dr. Boga, pour rentrer intime dans le problème africain. Moi-même, quand je me suis demandé les questions, je n'arrive pas même à aller trop au fond comme ça. Grand respect. Und vielen Dank an Monsieur Boga, dafür auch relativ tief in verschiedene Fragen der afrikanischen Probleme eingetreten zu sein. Ich selbst habe mir auch immer wieder Fragen gestellt, auf die ich keine Antworten gefunden habe. African problems started right from generation to generation. What happened today in Hamburg is not an accident. C'est-à-dire que le problème africain, c'est génération sur génération, c'est passé par nous. Donc, chose qui commence aujourd'hui à Hambourg, c'est pas nouveau, quoi. C'est pas que ça s'arrête ici. Die Probleme in Afrika werden von Generation zu Generation weitergegeben. Die Probleme, denen wir heute gegenüberstehen, gab es schon vorher und das ist eine lange Entwicklung. The question I always ask myself, why Africa? Je me pose toujours cette question, pourquoi l'Afrique, pourquoi nous Africains? Und ich habe mir immer die Frage gestellt, warum Afrika? Because if you talk about the world is something of affecting concerning conflict is always directly to Africa. And this question cannot be answered and solution continually generating problem from time to time. Quand on parle des problèmes, des troubles, des misères, c'est toujours en Afrique. Mais on adresse toujours des problèmes dans un mot négatif chose, c'est toujours l'Afrique. Et bien, je me suis demandé quelle sera une solution ou quelle chose qui provoque ce problème. Und wenn wir über Armut, über Misere sprechen, ist es immer Afrika, worauf wir sehr schnell kommen. Und es ist immer noch so, dass wenn man an Armut denkt, man sehr schnell auf Afrika kommt. Ich habe mich gefragt, was sind die Lösungen dafür? And that is why we are here, to create differences and to bring back the minds of the Western world to know that they are part and parcel of anything that happens in Africa. C'est-à-dire, nous sommes là, Lampedusa, pour créer cette différence. C'est ça qui fait que nous sommes là, c'est politique, pour donner cette conscience à le mémoire à des gens, des Européens ou des gens qui sont responsables, pour dire que cette fois-ci, il y a des gens qui sont résistés pour les montrer. Und das ist, warum wir hier sind. Das ist der Unterschied, den wir ausmachen. Wir sind hier, um denen zu sagen, dass hier in Europa, den Herrschenden zu sagen, dass sie auch verantwortlich sind für das, was in Afrika passiert. If we don't find the source of the problem of Africa, we continue to create conference, symposium, this, that, and it will not solve our problem. Rather, we trace the originated problem of our problem. Dans un mot, il faut qu'on voit l'origine du problème en Afrique. Même si on va faire des grandes conférences, des symposiums, tout conférencier arrangé, on peut avoir toujours des solutions. Mais il faut qu'on cherche pour voir cette origine du problème de l'Afrique. Okay, ich kann, lost in translation. Wir haben gesagt, wir sollten genau sehen, das Problem von Afrika. Wenn wir versuchen, viele Konferenzen zu veranstalten oder Symposium, weiß ich was, alles, was man denkt, von unserer Memoir zu bringen, wir können nie ein Problem zur Lösung kommen kann. Das heißt, dass wir müssen genau herausfinden, was ist das Problem in Afrika, das Original, warum ist Afrika so immer mit dieses Etappe geht. In my conclusive remark, I want to say here that Lampedusa in Hamburg is not only seeking for recognition or permission to work or to stay, but to readdress the norms of what happened from generation to go
or before now, to revisit these problems and bring it to the open public, more especially as we have gotten a lot of supporters behind us, then we have to work together and fight together, because it is not over until it is over. C'est-à-dire, ce problème ici, c'est ce point que nous, Lampedusa, à Hambourg, nous sommes là enregistrés pour dire seulement que ce problème ne peut pas finir et puis on va toujours lutter pour avoir cette solution. On dit ce n'est pas fini et c'est toujours là, c'est le début de commencement, comme on dit, mais toujours la lutte est toujours continuer pour rallonger, pour qu'on voit une solution de nos problèmes en Afrique. Merci beaucoup. Also ich möchte jetzt noch einmal zu einer abschließenden Zusammenfassung kommen. Wir sind als Gruppe Lampedusa in Hamburg nicht nur hier, um für unseren Aufenthalt zu kämpfen, nicht nur hier, um für ein Bleiberecht zu kämpfen. Wir sind auch da, um klarzumachen, woher unsere Probleme kommen. Wir wollen einen politischen Kampf auf die Straße tragen und dieser Kampf wird erst vorbei sein, wenn es vorbei ist. And also want to point out one thing here, that if Lampedusa in Hamburg fell, you also fell. And if you could recall recently what I would say that a little difference is when we want to move forward, when we want to readdress the norms of our problems, then the colonial mentality comes in as before to draw us back, and they use Africans to distract African attention to go in different directions, to show you that the norms of the Western world are still in existence. And this should stop. Quand on dit le problème de l'Afrique, concrètement, comme vous avez dit, quand Afrique, nous sommes ici, Lampedusa, Hambourg, on a tenté pour avoir une solution pour le groupe, mais à la fin, il y a certains éléments qui est la mentalité coloniale qui sont acceptés, certaines propositions pour gâter cette but du groupe. C'est-à-dire qu'ils ont accepté le Duldong et puis ils sont obligés qu'on a un paragraphe 23 pour le groupe. Donc c'est ça qui fait notre handicap ici, qui ne va pas prolonger. Ich kann dir kurz helfen, was zusammenzuschließen. Zusammenzuschließen ist genau zu sagen, dass was man sagt, Kolonialmentalität, wenn Afrikaner versucht, eine konstruktive Idee auf ihre Probleme, kommt immer irgendwo jemand mit komischen Lösungen, kurze Lösungen, dass die Gruppe zusammenzuspalten. In Hamburg ist ein Beispiel, wo man hat gesehen, dass viele sind in die Gruppe reingekommen, haben die fast angebietet, dass die Duldung bekommen kann und hat genau vergessen, dass die Paragraph 23 ist für eine Gruppelösung. Und das ist genau dieses Wut von uns, dass wir auch genau Beispiele in Afrika, warum die Afrikaner kann nicht genau etwas zusammen oder konstruktiv so bringen kann. Dankeschön. Thank you very much for your listening. Dankeschön und ja. Ben, écoutez, je voudrais vous remercier. Ich möchte euch danken. Aujourd'hui, heute nous n'avons pas perdu notre temps. Haben wir nicht Zeit verloren. Dans la vie, in unserem Leben, lorsque vous accordez un peu de temps wenn ihr ein bisschen pour l'autre Zeit qui est en difficulté, für andere, die in Schwierigkeiten sind, c'est une action utile. Ist es eine sinnvolle Aktion. Je voudrais dire à nos amis de Lampedusa, ich möchte zu unseren Freunden von Lampedusa, de rester digne. Stark zu bleiben. Vous devez rester digne. Ihr müsst aufrecht bleiben. L'idéal aurait été que vous soyez solidaires. Das Ideal wäre gewesen, wenn ihr solidarisch gewesen wärt. Et que certains ne se laissent pas distraire en se séparant du groupe. Und dass einige sich nicht von der Gruppe losgelöst hätten und es eine Zertrennung C'est gäbe. un problème d'ensemble, un problème de groupe. Et Hambourg doit régler cela pour tout le monde en même temps. Es bleibt ein Problem als Gruppe, es ist ein Gruppenproblem und Hamburg muss eine Lösung finden für die ganze Gruppe gleichzeitig.
Ensemble, vous êtes forts. Gemeinsam seid ihr stark. Mais n'oubliez jamais, Aber vergesst niemals, la politique, die Politik c'est de vous diviser ist es, euch zu pour zertrennen, casser le mouvement. die Bewegung zu zerstören. Donc soyez vigilants. Also seid aufmerksam. Soyez vigilants. Soyez vigilants parce que, je l'ai dit et je le répète, l'histoire est en train de s'écrire par vous. Seid aufmerksam. Ich habe schon gesagt, die Geschichte wird gerade geschrieben durch euch. Ali a un grand projet. Il faut que l'Afrique ait une langue. Ali hat ein großes Projekt. Afrika braucht eine Sprache. I'm saying that you have a big project for Africa. You say we have to need one language for Africa. It is good, but it is not only the language. We are obliged also to have une monnaie unique, one money for Africa. Es ist nicht nur so, dass wir eine Sprache brauchen, wir brauchen noch eine Währung, ein Geld für Afrika. That is what I wanted to say. Thank you for your proposition. I agree with. But the problem of Africa depends to Africans. Depend on you, depend on me. We have to fight together to save our continent. Aber die Probleme in Afrika müssen wir lösen. Wir gemeinsam können sie lösen. Wir Afrikaner müssen dafür gemeinsam kämpfen. Mesdames et messieurs, merci beaucoup pour cette grande journée. Meine Damen und Herren, vielen Dank für diesen großartigen Une Tag. grande journée des droits de l'homme. Ein großer Tag für die Menschenrechte. Une grande journée des droits des réfugiés. Und ein großer Tag für die Rechte von Blanc, Flüchtlingen. noir, jaune. Schwarz, weiß, gelb. We are the same. Wir sind God einig. bless you. Gott schütze euch. The problem with language. Okay. What I would like to say to conclude the session is like there's so many reasons we can find. Reasons that separate us and reasons why we have a problem. But the main thing I think to remember, especially us Africans, is there's more that unites us than that which separates us. And if you look into it, okay. Comme nous avons vu, il y a beaucoup de choses qui peuvent nous distinguer, beaucoup de choses qui peuvent créer des problèmes entre nous, mais il faut toujours y penser qu'il y a plus de choses qui nous regroupent, qui nous trouvent ensemble, que des choses qui nous distinguent. Ja, wie gesagt habe, gibt viele verschiedene Meinungen und gibt viele Probleme. Das kann uns immer diese Spaltung bringen in die Gruppe und das haben wir gesehen. Aber das kann man nochmal gucken in der Zukunft, wie wir gegen diese ganze Probleme da kommen können. Okay. And there is only one solution. We have to come together and fight for a better world. Mais il y a seulement une solution. On doit nous regrouper, on doit devenir ensemble et lutter pour un meilleur monde. Es gibt nur eine Lösung, dass wir zusammen zusammenkommen kann und es gibt nicht anders, als wenn wir gegen andere kämpfen. I often ask or try to reflect on a lot of things, and the last weeks have not been easy. So yesterday night I asked my daughter, I said, do you think this is worth it? Je me demande souvent beaucoup de choses, je pense beaucoup, et les dernières semaines étaient très difficiles, et j'ai demandé hier soir à ma petite fille si c'était ça maintenant. Ja, ich habe gedacht, dass es war nicht einfach die letzte Woche und zum Schluss habe ich gestern
mich reflektiert und meine Tochter gefragt, ob es lohnt sich, so ein Sachen so weiterzumachen. We put so much energy into fighting for a collective solution, paragraph 23, because we think this is a way to change something. On a mis beaucoup d'énergie à lutter pour le paragraphe 23 pour avoir une solution pour tout le groupe parce qu'on pense que c'est important de faire cette lutte. Ja, wir haben so viel Kraft gegeben, dass wir zusammen eine Gruppe Lösung finden können. Das ist Paragraph 23. Das ist genau, was wir die ganze Zeit unsere Kräfte reingebracht haben. And we find that there are lots of other groups who work against us. On a su que beaucoup d'autres groupes luttent contre nous. Wir haben gesehen, es gibt viele verschiedene Gruppen, die gegen uns kämpfen. And yesterday when I asked her, I said, do you think this is a waste of time? Do you think this is worth it? I mean, the group of refugees, Lampedusa and Hamburg, who are still fighting for a collective solution, they are labeled as illegal, they are criminalized because they want a right to work, they want to live like every other person. And it's much easier for some people to decide we want to go like the government says, an individual application. And here you have your money from the state and you're, deposited somewhere. Nobody sees you anymore and they can announce in the papers last week, the problem is solved. Alors j'ai demandé à ma petite fille, c'est simplement quelque chose d'inutile, toute cette lutte, toute cette énergie qu'on a posée dans ce problème. En même temps, il y a beaucoup de gens qui ont nommé le groupe Lampedusa à Hamburg des émigrés de travail, des criminels et tout ça. Et j'ai demandé si ça serait la bonne chose de faire cette lutte. Est-ce que ça vaut la peine? Ouais. Et en même temps, il y aurait la possibilité à faire que tout le monde ou quelques gens du groupe font leur projet pour soi-même, qu'ils vont envers l'État, qu'ils font ce que l'État veut, des questionnaires individuels. À la fin, ils ont leur argent et peut-être une petite vie bien cachée par le reste de l'Allemagne et les journaux pourraient écrire le problème est résolu et c'est ça. Ja, ich habe mich gewundert, zusammenzufassen, dass wenn ich mich beschäftige mit diesem Problem mit Lampedusa und zum Schluss komme ich dazu, dass viele haben den Weg entschieden mit der Stadt, was die Stadt dem als Angebot oder als Lösung gefunden, das Einzelverfahren reinzukommen, ihre Duldung zu bekommen, vielleicht 300 € irgendwo versteckt in der Ecke, wo man den nicht mehr sehen. Aber dann haben die vergessen, dass die Paragraph 23 für die ganze Gruppe und nachher ist geschrieben von der Zeitschrift, dass das Problem ist gelöst von Mopo oder Bild irgendwann. Aber dann, ich habe mich gefragt, wo haben die gekämpft? Viele haben die eine Lösung gefunden für sich selbst, dass die entschieden, dass wir nehmen das, was die Stadt gesagt hat, zu vergessen, dass eine Gruppe würde so besser als Einzelpersonen. Yeah, to make it short, she said, yeah, I think it's worth it. I don't know if you're going to achieve anything in the short run, but I think in the long run, this is a kind of process which is probably going to make a difference in 50 years or 100 but it's going to make a difference sometime. So I would like to close this session with maybe this one remark. It's not easy and we might not get a solution like we hope for. This better world is not going to be here for us tomorrow when we wake up. But if you look back to history and you can remember Rosa Parks, who sat in front of the bus and refused to get up. It was just one person who started a whole avalanche of solidarity, and today you and me can sit here
as black and white all together in one place, and nobody's asking me to move back to the back. So go out, mobilize, organize, do whatever you can. Support, if it's only one member of Lampedusa in Hamburg, let us tell them we have your back, we are behind you, and we will protect you, stand with you until there's nothing more to do. So that is the main thing. We are there, we are united. We thank everybody who has contributed. Dr. Boga, we thank all of you for coming. Bamberg Bash, Akonda Einewelt Café. And please, those who are not staying for the afternoon session, please go out and spread the word and let us fight this fight until there's nothing else to fight for. Thank you very much. Alors, c'était très long. Je vais essayer à tout dire. Alors, ce qu'elle a dit, sa fille, pour cette question, c'était... Alors, oui, moi, personnellement, je ne crois pas... Sorry, we stay in the conference. We don't go out because it's not polite. We have more time to finish. Please, all of you. Thank you. Ce qu'elle a dit, sa fille, c'est que elle ne croit pas vraiment qu'il va y avoir une solution proche. C'est un peu du temps gâché. Mais, sur le terme court, mais... Au futur, au long terme, ça va faire une différence. Ça va faire peut-être seulement dans 50 ans, dans 100 ans, ça va faire une différence et ça, à la fin, va changer des choses. Et elle veut rappeler au cas de Rosa Parks. C'était seulement une personne qui est restée sur sa chaise dans le bus, qui a changé le monde pratiquement. Avec son action, par personne individuelle, donner l'énergie pour toute une vague de solidarité et tout un mouvement. Et ici aussi, même si on est seulement derrière une personne de Lampedusa à Hambourg, et c'est important de dire, on est derrière vous, on vous supporte, on vous donne notre énergie et on va rester sur votre côté, quoi que ce soit qui passe. Et pour tout le monde qui maintenant va partir et sortir de ce congrès et va pas revenir cet après-midi, c'est important de dire sortir, aller sur les rues, parler avec les gens et dire-leur qu'il y a une lutte et que à la fin, on va avoir des succès. Et pour la fin, un petit remerciement au Bamberg Bash, à ce centre, qu'on peut être ici. Que la Konferenz se passe ici. Ich kann nur so zusammenfassen, es ist kurz zu sagen, dass mit ganzer Schwierigkeit, was Lampedusa-Gruppe sich befindet, wo meine Tochter gesagt hat, egal wie das geht, aber es wird eine langfristige Lösung. Ich kann mich erinnern, wenn ich das gesagt habe, vielleicht Rosa Parks in Amerika, die diese Differenz gemacht hat, in die Bus verweigert zu hinterzusetzen. Aber heute, nach wie vielen Jahren, da haben wir die Möglichkeit, dass Schwarz und Weiß zusammensitzen kann, zusammen was machen können. Aber was ist noch da sagen dazu? Vielleicht in 50 Jahren oder 100 Jahren, es wird eine Lösung finden, wo dieses ganze Problem mit Asylpolitik oder diese ganze Diskriminierung, Stigmatisierung kann nicht mehr vorkommen. Und würde ich nochmal mich bedanken bei der Akunda Café Bash und Dr. Boga, besonders dass du deinen Beitrag so gegeben haben und dass die Bash die Möglichkeit gegeben, dass wir heute dieses Konferenz hier setzen können. Und zum Schluss, einige, die vielleicht nachher keine Zeit bekommen kann, die wollen wie immer zu ihrer Beschäftigung gehen, versuchen sie immer dieses Botschaft mitzubringen. Das gibt Leute dabei, das hier gibt viele verschiedene Sachen, das betrifft uns auch und das versucht nochmal mehr Solidarität reinzubringen. Und ich würde nochmal sagen, wir sind jetzt, man ist müde und würden wir eine Pause machen. Es gibt nicht so großartig Essen, aber es gibt kleine Suppe und Kaffee und was, Brot kann man das essen, dann kommt nochmal die zweite Teil von unserer Konferenz. Ich bedanke mich herzlich bei
alle, die da beteiligt sind und ich wünsche, dass wir nochmal uns treffen können, in eine gute Konferenz zu machen. Dankeschön.